Ja, moin, Baby. Und? Mit de Watschen? De Fisch is da raus, de Schlucken. Awwer die Supp brauch ich nit. Eisen, ganz gut. Oh, du, so, mein Eisen. Awwer des is gut. Nit, gell? Oh, Scheiße. Mein wertvolles Eisen hab ich liegen lassen. Und des war ja, wo war des? Irgendwo drum. Oder hab ich des mitgenommen? Weiß gar nimmer. War die do drum? Also, weil ich randvoll bin und den Weg nimmer zurückfind, werden wir zurückfliegen. Mit dem Teleporter. Oh Scheiße, wart einmal. Do noch nit. Denn ich fand mehr Eisen. Und? Miro, verlaufen oder was? Also, Bäume, meine gelongt. Moll hab ich genug. Ja, gib mir grad mal mein Eisen, dann hau ich ab. Er wollte nur noch Eisen. Dann ist er glücklich. Für den Moment. Okay, die Daumen festhalten. Wir reisen zurück. Wenn er mag. Und da sind wir jetzt. Ist das so schnell gegangen? Meine Steinhose. Krieg ich die zusammen? Dabei brauch ich Sehnen, Kroxorok, Leder. Und ein Blut. Es mangelt ja am Platz. Do is immer das Eisen. Möcht ich wieder verhorzen. Aber wenn's verarbeitet is, dann is verarbeitet. Un lot das griffbereit, wenn du das brauchst. Un den Rest müssen mer dun, nicht? Lumit un Obsidian. Hab ich genug? Ja, ihr Münzlein, weg do. So, wir wollten en Boom basteln. Corrupted Stone, lot der do. Bei der Stein brauch ich aa nicht, oder? Davon hab ich genug unten. Wobei, e bissel was loss ich dabei. Net, dass du dann gar nix hast. Und wenn ich bitten darf, eine Hose. Eine passende. Obsidian. Ja, wir brauchen wieder mal en Rainbow. Oh, moi, Scheiße. Ja gut, meine Hose aus Stein muss langen. Das Erste. Die passt schon. Die schmeiß ich weg. Schutzwert, wollen wir das? Wollen wir nicht. Und mein gepflegter Boden. Den wollt ich haben. Sülzern Wall. Aber, wie schaut denn aus? Der Bambus und Wildwood. Wildwood hab ich e bissel was, oder? Im Jungle, ja gut. 145. Aber der Bambus. Genau, einen. Ich hab einen Bambus, mehr nicht. Oh, Scheiße. Den kann ich kochen. Wie pflanz ich noch? Damit er wächst und gedeiht. Ja, der wilde Bambus. Wo tut du vor meiner Haustür? Dann sieh du unten. Wollt in die Falle? Rein do. Die Sau schläft da draußen schön. Mei Summi do. Die zerbrödelt schon da drin. Aber kein Pixie Dropping. Den Bambus hab ich gefressen. Oh Gott, super. Hab ich gar keinen mehr. Da war der Bambus weg. Das heißt, wir sollten bei Gelegenheit in den Dschungel. Essbares? Nein. Wart emal. Dschungel, kimm schnell. Ich brauch en Bambus. Ich kimm do außer. Oh, Kacke. Oh, wart, der Code stimmt. Die Bunker-Eingangshalle. Ganz anderer Code, schee. Hier drin. Dann genauso schee. Oh, Scheiße. Also, den Dschungel kann ich vergessen. Jetzt einmal. Ja, mein Dschungel, wo war denn der? War das noch einer? Ich weiß das nimmer. Aber ich glaub, er war nicht drum, oder? Bald keine Sau mehr beim Finstern. Bedeutet erstmal kein Bambus. Aber ich hätt schwören können, ich hätt mehr Bambus gehabt. Du bist halt nass. Bambus im Regal? Aa nicht, oder? Wer hätt den Bambus in den Prozessor schmeißen sollen? Damit ich Samen krieg. Die Samenkiste. Ja gut, pass auf. Mein Siltstone Wall. Jetzt is gut als Boden. Ich sag ja, oder? Ich glaub, das können wir lassen. Und wenn da dazu schauen. Hat sich gut zusammenpassen, schee. Oder hast du außer dem Bungalow Wall einen anderen Holzboden? Der Forbidden Wood Wall. Aha. Ja gut, vielleicht für die anderen Zimmer. Für die Haupthalle den Siltstone Wall. Hab ich nur? Passt, oder? 320. 408. Aber das hab ich meine Sticks. Wo war der Stein? Da gleich mal auf Nummer sicher gehen. Weil er nicht dumm is. Meine Schulter, wenn ich da rumwickelt, da geht die Tür auf. Ein schlechtes Omen. Warum stört dich das? Bei der Flager, wir wollten zur Berghütte, tät ich sagen. Berghütte, ich komme. Zumindest so geht er. Ja, besser wird am helllichten Tag. Der Dschungel. Der Mann war doch mehr da hinten, oder? Kann das sein? Ja gut, zur Not muss ich nei suchen. Freunde, ich hab mich wieder ins Verderben. Okay, hallo, ich bin zurück. Jetzt kommt der Boden. Möchte ich da Erinnerung haben? Und passt ja? Muss passen, oder? Extra Wisch gibt's keine. Ja, pass auf, der Krampf da. Der muss noch weg, gell? Denn der stört ja hier. Alter, der Bagger des Vertrauens. Und Hilfe. Da, Fenster. Den knall ich da rein. Und der Mann ist schon die schlimmste fort, oder? Ja gut, da muss ich von unten noch ein bissel aufschütten, gell? Damit ich den doppelten Boden hab. Sonst hab ich ständig die Kreaturen unter mir. Ein Kistel, wer schreit da so? Hey, du geile Kiste! Villager Upgrade. Der Potion Maker. Das ist ja die reiche Beute. Das war ein Rezept. Aber einen Villager, da muss ich finden. Der Peter, da unten. Den muss ich zuschütten. Da kommt der Trouble mit den Monstern. Hey Lumpi, was tust du da? Du, bleib mal da. Du schöne Sau. Ein wahrer Terrorist, gell? Der Hund, der an jeder Ecken. Ich hab da mal ein bissel Glück. Ich hab in die Aufnahme den Boden reingekriegt. Da is noch ein Lumpi. Hey, schau mal das an. Eine ganze Armee, jetzt kommen's. Der Angriff der Lumpis. Ich glaub, da is ein Nest da unten. Wo weit bist du, Omi? Ich glaub, es geht mit dem Boden. So wild is es gar nicht. Bei der Sock da. Der muss weg. Aber ZZ. Ziemlich zügig, tät ich sagen. Ja, das passt schon. Hau genau rum. Bei der Obsidian hab ich genug, gell? Nimm die hier. Die rennt genauso. Man könnte eigentlich, warte mal. Vielleicht Decken ein bissel aus. Dann hat er ein bissel einen Überblick. Wird das groß? Aber ich glaub, die Größe brauchen wir für meinen Plan. Weil es sind ja mehrere Nebenräume geplant. Wie hoch is da? Passt, oder? Da muss ich relativ weit uffie. Er klimpert wie en Dammischer uff der Gitarr. Un i nogel wie en Dammischer den deppert Bodn eine. Ja gut, wenn die Grundschicht drin is, is der Rest a Kinderspiel. Okay, Mann, da dicht. Un der Blödsinn da, den reiß mer weggert. Im gepflegten Stile. Un die Ressourcen? Hen die da drum? Ja, da sin se.